Hier kommt Lilli und erzählt euch was. Hier kommt Lilli und das macht viel Spaß. Hey, ihr Kinder, ob klein, ob groß. Hier kommt Lilli und es geht jetzt gleich los. Hallo zusammen, da ist Lilli, eure Märlifee. Das mal als Waldfee aus dem Märliwald. Ich habe euch eine Geschichte mitgebracht von den Gebrüder Grimm. Die Geschichte heisst «Der süsse Brei». Es war einmal ein armes, frommes Mädchen, das mit seiner Mutter allein gelebt hat. Und sie hatten nichts mehr zu essen. Da ist das Kind raus in den Wald gegangen und ist einer alten Frau begegnet. Die hat von seinem Jammer schon gewusst und hat ihm ein Töpfchen geschenkt. Zudem soll es sagen: «Töpfli koch, so kocht's einen guten, süssen Hirsenbrei. Und wenn es sagt, Töpfli steh, so hört's wieder aufkochen.» Das Mädchen hat den Topf seiner Mutter heimgebracht. Von jetzt an sind ihre Armut und ihren Hunger los gewesen. Und sie haben süssen Brei gegessen, so oft sie wollten. Eines Tages ist das Mädchen rausgegangen. Da hat die Mutter gesagt: «Töpfli koch.» Und sie hat gekocht. Sie hat sich satt gegessen. Dann hat sie wieder wollen, dass das Töpfli aufhört zu kochen. Aber sie hat das Wort nicht mehr gewusst dazu. Also hat sie weiter gekocht. Und der Brei ist über den Rand gelaufen. Und hat immer weiter gekocht. Die ganze Küche, das ganze Haus voll. Und dann auch noch das zweite Haus und die Strasse. Als würde es die ganze Welt satt machen. Und ist die grösste Not und kein Mensch hat gewusst, wie sich zu helfen. Endlich, wo nur noch ein einziges Haus übrig geblieben ist das Mädchen heimgekommen und hat nur gesagt: «Töpfli steh.» Da hat es aufgehört zu kochen. Und wer wieder in die Stadt wollte, der hat sich durchnassen. Das ist ja lustig, wenn man in eine Stadt hinein will und sich zuerst durch einen dicken, süssen Brei durchnassen muss. Das ist einmal etwas anderes. So, ich hoffe, euch hat die Geschichte vom süssen Brei gefallen. Es hat noch viele weitere schöne Geschichten auf dem Kanal. Hört und schaut doch einmal rein. Ich würde mich sehr freuen. So, jetzt gehe ich zurück in den Wald zu meinen Märli, damit ich euch ein neues mitbringen kann das nächste Mal. Und bis dann sage ich Tschüss, eure Lilli.